Haag Kaminofen 44 GT Eco Plus SC. Mit dem 44 GT Eco Plus SC setzt Haag in der Kamintechnik neue Maßstäbe. Nie zuvor war es so einfach, einen Kaminofen zu bedienen. Die intelligente Haag Self-Control-Regelung nimmt Ihnen fast die ganze Arbeit ab. Alles, was Sie noch zu tun haben, ist Brennstoff nachlegen. Über ein komfortables Wanddisplay haben Sie den Betriebszustand Ihres Ofens stets im Blick. Auch die Programmaus- und Programmvorwahl erfolgt über dieses Display, einfach und bequem. Eine Lambda-Sonde überwacht die Abgaswerte. Die Regelung der Primär- und Sekundärluftzufuhr übernimmt die Elektronik, stets unter dem Aspekt wirtschaftlicher, umweltfreundlicher Verbrennung. Bei der Auswahl Ihres Haag 44 GT Eco Plus SC entscheiden Sie selbst. Sie haben die Auswahl zwischen Keramik in verschiedenen Glasuren und Farben, zwischen Marmor, Granit oder auch massivem Speckstein.